Bienvenue à Genève et bienvenue à Palexpo. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen in Genf und im Palexpo. Wir freuen uns sehr, Sie heute zur 21. Solarpreisübergabe in unseren Hallen begrüßen zu dürfen. Ganz herzlich willkommen bei uns, bei der Solargemeinde und Busenigi-Bauten. Einen riesen Applaus für die zwei Persönlichkeiten. La Suisse ne possède ni pétrole ni gaz, mais elle a des idées. Sa capacité d'innovation est exceptionnelle, surtout dans le domaine des énergies renouvelables et de l'efficacité énergétique. À mes yeux, c'est là une richesse bien plus considérable que les plus grands gisements d'hydrocarbures, car elle représente une source inépuisable de prospérité et de progrès. On ne peut pas en dire autant des puits de pétrole. Ceux qui sont encore raisonnablement exploitables aujourd'hui ne le seront certainement plus pour longtemps. Ceci étant dit, cette source d'innovation n'a rien d'un bien acquis. Si nous ne l'alimentons pas, elle aussi se tarira. Et depuis 20 ans maintenant, le prix solaire suisse joue un rôle essentiel, dans le sens où il permet d'alimenter cette source de créativité, d'encourager des initiatives novatrices dans le domaine des énergies renouvelables et de l'efficacité énergétique en Suisse. Ces objectifs me tiennent particulièrement à cœur. C'est donc avec un très grand plaisir que je participe cette année à la remise de ce prix et j'en profite pour féliciter chaleureusement ces lauréats et lauréates. October is always a significant month in the calendar because it hosts this extraordinary and very progressive and enlightened initiative. But this October is very special because on the 31st is the calculated date when, for the first time, the population of the planet goes over 7 billion. And I thought it might be just interesting to put into a wider context the significance of this solar initiative. Any of the energy sources, regardless of the source, whether that's nuclear, solar, whether it's now oil, shale, or whatever, energy is, in any form at all, is really, really precious. You get very little for a high investment. So the message is loud and clear. As a society, we have to do more with less. So if we start to analyze those issues of energy, how do we produce it, how do we consume it, then the great news about this award is that it really starts to tackle the individual buildings, which consume something like 44 to 50% of the energy consumed in an industrialized society. I think all of our hopes around this award is that it would move towards not just retrofitting an existing building, but would move towards an integrated solar architecture where those elements which harvest the energy are part of the architecture, part of the building. And I think in the 2 years we're starting to see quite a significant shift in that direction with the three winners. So I'd like to join everybody else in congratulating the winners and all the sponsors, everybody, whether it's at the political level, whether it's at the sponsorship level, of making this prize and this initiative possible. Quand le ciel sera moins gris, il nous tendra les bras, un jour comme un ami. Je veux déjà chanter pour toi. Le soleil, soleil,
Le prix solaire opère depuis 15 ans, soucieux d'assurer son rôle de référence qualitative nationale de la santé énergétique des constructions et d'observatoire de l'évolution des performances de nos constructions dans ce domaine. C'est un prix qui se veut éclectique. Éclectique pour s'assurer une visibilité auprès d'un large public et attribuer une reconnaissance à tous les acteurs œuvrant pour l'utilisation d'énergies respectueuses de l'environnement, donc des énergies renouvelables et par voie de conséquence dépendant directement ou indirectement de l'énergie solaire. Es ist eine Freude für mich, Sie hier in Genf zu empfangen und Ihnen kurz etwas über SIG zu sagen, da wir nämlich seit 1986 im Kanton Genf ein Atomverbot haben, und zwar in der kantonalen Verfassung. Darum haben wir vielleicht etwas in der heutigen schweizerischen Energiediskussion beizutragen. Le monde énergétique, mesdames et messieurs, aujourd'hui est en ébullition et prend actuellement un virage important en Suisse, en Allemagne, en Autriche, en Italie. Or, ce virage, cette électricité non nucléaire, il faut la remplacer par quoi? Une des clés de l'équation, c'est le solaire. Intercalé entre les prix solaires que nous avons vus précédemment, les installations thermiques et celui de la rénovation qui va venir dans quelques instants, j'ai le plaisir de partager avec vous 3 cas illustrant les contributions de Pictet et compagnie dans ces domaines et en finale d'expliquer brièvement les raisons de notre engagement. Viele Schweizer, wenn man von Energiesparen spricht, denken einfach an Strom. Und das ist natürlich nicht ganz richtig. Strom ist schlussendlich nichts anderes als ein Energieträger, wie zum Beispiel Wasserstoff. Und im Endverbrauch der Schweiz macht Strom weniger als 1/4 aus. Das heißt, es geht eigentlich im Großen und Ganzen nicht um die Stromversorgung, sondern um das Thema Energieversorgung. Das Pflichtprogramm begnügt sich mit den Vorschriften. Die Vorschriften sind immer stärker geworden, aber die Vorschriften reichen nicht aus, um die sogenannte Energiewende ins Leben zu rufen. Bei der Kür, wenn Sie es wollen, wenn der Hausbesitzer dahinter steht, kann man beides installieren. Solaranlagen, einerseits für die Thermie, fürs Warmwasser und andererseits Photovoltaik. Und wenn das ganz intelligent und großzügig gemacht ist, dann kommt die nächste Überraschung. Dann können Sie auch für die Mobilität sogar noch einen Beitrag leisten. Sie können das Elektroauto auftanken oder das E-Bike wieder frisch machen. Und wenn Sie dann immer noch etwas Reserven haben, dann geben Sie es ins Netz ab zu SIG oder irgendwo und Sie haben dann das Kürprogramm definitiv vollendet. Aus Sicht der Gebäude, der Neubauten müssen wir nicht über eine Energiekrise sprechen. Das ist lösbar. Wir müssen das Pflichtprogramm zum Kürprogramm erklären und eben im Sinne der Plusenergiebauten diese Neubauten erstellen. Ich bin überzeugt, dass gerade die Personen dafür letztlich verantwortlich sind, dass solche Plusenergiebauten umgesetzt werden. Kürzlich hat ein Mitarbeiter im Rahmen eines Mitarbeitergesprächs gesagt, dass er einen Teil seines Bonuses für den Bau einer Photovoltaikanlage auf dem Dach seines Hauses verwenden werde. Er tue dies aus Überzeugung, weil er der Meinung ist, dass jeder einen Beitrag, eine nachhaltige Energiezukunft leisten muss. Das hat mich spontan sehr gefreut und weil es gezeigt hat, dass sich mittlerweile auch normale Menschen damit befassen und bereit sind, einen Beitrag zu leisten. Wenn die Gebäude weltweit, die 2 Milliarden Gebäude so gebaut werden wie die Plusenergiebauten der Schweiz, können wir 17.000 Atomkraftwerke ersetzen. Wir haben auch 430. Allein mit dem Überschuss dieses Gebäudes kann ein Elektroauto 11-mal um die Welt fahren. Es geht wirklich weiter. Es ist sehr positiv, was seit dem letzten Jahr alles gegangen ist. Die Politik hat gemerkt, dass sie sich um die Klima- und die Energiefrage kümmern muss. Es sind für uns, für die Zukunft, positive Entscheide gefallen. Die müssen jetzt natürlich umgesetzt werden, das wissen wir, das braucht noch sehr viel Kraft und Energie. Auf jeden Fall vielen Dank an alle, die hier mitgewirkt haben. Aber nicht nur auf der politischen Seite hat man etwas gemerkt.
die Preise und die Anlagen, die wir hier gesehen haben. Es ist auch sehr positiv, wie sich die Technik und die Anwendungen entwickelt haben. So glad to see how we really need you, sunshine, sunshine. Dai, dai, un po' di sole. Sunshine, sunshine, sunshine. Soleil, soleil. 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 Je veux déjà chanter pour toi. Soleil, soleil, soleil. Soleil, soleil. Soleil.